Ich sag nur eine Nacht und einen Tag mit dir, ja wie schön wär das. Ich umarm die Welt, das Leben macht mir Spaß. Ich sag nur eine Nacht und einen Tag allein, ja ich schwöre dir, das halte ich nicht aus, bei dir bin ich zu Haus. Ich kann es nicht begreifen, ich kann es nicht verstehen, gestern noch allein und heute ist es schön. Am Ende bin ich König und du die Königin und auf einmal merke ich, alles macht dir Sinn. Wir gratulieren ganz, ganz herzlich, lieber Rahman Rosselli, zu dem Sieg bei DSDS mit dieser tollen Produktion von Dieter Bohlen in unserer A Cappella-Version. Und wenn ihr häufiger unsere A Cappella-Version mal auschecken wollt, die gibt es nämlich häufig von uns, dann abonniert unseren Facebook- oder unseren Instagram-Kanal. Bis dahin.